Ja, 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 grüß Gott, grüß Gott. Baumhackl, angenehm, angenehm. Eine Frage. Ich bin jetzt am Tierheim, gell? Ja, ja, grüß Eina. Ich wollt einmal nachfragen, habts ihr noch einen Platz? Dats ihr noch was annehmen? Ja. Es gang um einen Kater. Kater. Ja. Ja, riesendrum. Mordsdrum Kater. Ja. Ja, ja, auf alle Fälle ausgewachsener. Ja, ja. Ja. Rass, weiß ich auch net. Ja, Rieschal, Helles. Ha? Hell, aber hell, ja. Na, ja. Bitte? Zugelaufen? Na, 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 direkt angesoffen. Angesoffen. Hallo? Hören Sie mich? Ja? Na, na. Na, ich mag Tiere schon, aber jetzt regt er mich auf, gell? Ja. Na. Na, Sie haben richtig schon. Ja, ja. Angesoffen, genau, angesoffen. Ja, ja, ja. Hallo? Hallo? Sag einmal, ha? Was ist denn das für ein Kundenservice?